Wo meiner Kindheit Wiege stand, wo meiner Kindheit Wiege stand und mich bewachte Mutters Hand, nur dort leb ich in Glück und Ruh. O Allgäu mein, wie schön bist du. Vier Hüttlein Schmuck an jedem Hang, umtönt vom sanften Herdenklang. Die laden ein zur Rast und Ruhe. O Allgäu mein, wie schön bist du. Wenn ich einmal sterben muss, sei dies mein letzter Abschiedsgruß. Deckt mich mit Heimaterde zu. O Allgäu mein, wie schön bist du. Glaubt an Deutschland, gebt niemals eure Träume auf, bestellt das Feld, was ihr in den Träumen schon zum Erblühen bringt, betrachtet die Wunder, die schon vorhanden sind, das um unsere Aufmerksamkeit ringt, freue dich darauf wie ein Kind. Glauben wir an Deutschland, Träume werden wahr. Gehen wir zusammen, Hand in Hand, eine Offenbarung, die uns umschließt. Das Glück ist schon so nah. Lauschen wir in die Stille, was die Volksseele uns zu sagen hat. Es ist unser Wille, die Herzen zu öffnen bei all dem, was uns im Wege stand. Die Weisheit der Alten ist ein Geschenk des Himmels. Mit ihrem Wissen können wir Deutschland neu gestalten. Tragen wir ab den Schimmel. Vergießen wir Tränen der Freude. Verlassen wir den Pfad der Stagnation. Lichten wir das Gebäude. Stärken wir die deutsche Nation. Ja, wir beginnen wieder zu leben. Wir beginnen wieder zu wachsen. Wir werden wieder nach höherem streben. Schluss mit der Verdummung. Schluss mit den Faxen. Wir haben es verstanden. Wir stehen auf. Das wahre Leben hat uns wieder. Wir schauen hin.
Wir schauen hinauf mit ausdrucksstarken Lidern. Deutschland mit einem großen Herzen. Deutschland deines Ichs beraubt. In dir trägst du einen großen Schmerz. Darum wird es sein, dass man wieder an dich glaubt. Deutschland, du warst es. Du wirst es wieder sein. Ein Leuchtturm für die ganze Welt im goldenen Sonnenschein. Danke an alle Menschen, die an Deutschland glauben. Danke an alle Menschen, die das Feld schon haben bestellt. Im Gottesgarten wachsen schon die Trauben. Von uns ausgehen für eine bessere Welt. Achtsam im Tun und Handeln. Sei achtsam, wenn ein Freund um deine Liebe weint. Sei achtsam im Leben, denn das ist ein Segen. Und du wirst überleben. Ich wünschte mir dein Herz hierher. Es soll laut schlagen für dein Vaterland, denn nie zuvor bangte ich um dieses Leben und jeder kann es sehen. Hat man dir Augen und Ohren zugemacht? Wenn ich spreche, wenn ich denke, wenn ich lache oder weine, dann sehe ich immer dieses Bild vor mir. Ein Bild, das mir zeigt, dass es so nicht in Deutschland bleibt. Denn so wie es ist, ist es eine Zerreißprobe, die uns innerlich zerfrisst. Ich werde mich zu Deutschland herunterbeugen und öffentlich bezeugen, wie wertvoll Deutschland für mich ist. Sehe ich auf Mutter Erde, wie friedlich es in mir ist, die Hoffnung und die Zuversicht, dass unsere Liebe den Bann des Bösen bricht. Wir gemeinsam, du und ich, mit Gottes Kraft an unserer Seite, erhält uns jeden dunklen Tag. Nicht nur heute, nicht morgen, nicht nur, wenn du an ihn denkst. Nein, er vertreibt dir alle Sorgen. Nicht, wenn du dich von ihm trennst, dann kann er dich nicht mehr erreichen, weil du ihm keine Beachtung schenkst. Schon jetzt in dieser Sekunde ist dein Wort wichtiger denn je. Denn ehe du dich versiehst, bringt dein Wort dich an jenen Ort, du dich vertiefst. Wir, die Verantwortung für diese Erde tragen, gehen euch voraus. Trennt euch von allen Vorurteilen.